Also. Darkness 2. Weißt du noch, wie das gegangen ist mit dem Einladen? Ja, eh. Wartet. Online Neues Spiel. Spielen. Neue Kampagne. Privat. Ja. Mit Y. Aber ich kann dich jetzt wieder nicht einladen. Hey. Also komm, tust du mich einladen? Ich kann dich aus irgendeinem Grund. Ah, warte! Ah, jetzt hab ich's gecheckt. Hast du bekommen? Nicht so wirklich, nein. Ah. Ja, mal jetzt da, warte. Ah, eben. Ah, mal, ist gut. Ich hab keine Maus. Ah, jetzt. Also. Was kann der Typ? Der Tod pfeift. Der Hund kommt. Was? Spezialwaffe? Gegebenes Talent, Sprint, Ausdauer, Führung. Welchen hast du gehabt eigentlich? Ah, du hast auch einen Axtfriedel gehabt, hm? Der mit der Axt, ja. JP Dumont. Mögen die guten Zeiten beginnen. Schwarzes Loch. Schnelles Heilen. Arzt, ein Nachkomme einer kreolischen Familie, die noch Emanzipations... Ja komm, ich nehme doch den da. Wer hast du genommen? Der JP irgendetwas. Schön, dass ihr so kurzfristig kommen konntet. Wenn's euch recht Ah, der ist, Voodoo komme ich Gangster. zur Sache. Der Voodoo Gangster, ja. Scheiße. Auf Jackie wurde ein Anschlag verübt. Es geht ihm gut, aber irgendwer wird für den Mangel an Respekt ihm und der Familie gegenüber Also, ich bin bereit. Jackie Ja, hat seinen ich Mojo muss schnell ein zurück und bisschen Leute, die seine einmaligen So da. Fähigkeiten teilen. Ich nehm jetzt mal den Jab. Scheiße verzapft haben. Was nimmst du? Deshalb seid ihr hier. Der Jab! Jeder erst beweisen, also eins nach dem anderen. Johnny Powell muss gerettet werden. Er ist so eine Art Ja, nein, das ist... Hey, können wir noch mal raus, Mann? Ich wollte einen anderen Spieler nehmen. Wieso? Der ist kacke. Ich wollte wieder diesen, der kann rühren, Mann, die Huren Axt. Der kann nur stechen da, das ist verdammt geil. Ja, also. Du bist einfach ein Weichei, ein Weichei, ein Weichei. Du hast keine Ahnung, keine Ahnung, keine Ahnung. Mal, mal, mal. Schick mal Einladung. Mal, mal, mal. Ja, Schick mal Einladung, ey. Hi. Ich gehe jetzt einfach allein, ist mir gleich, ey. Ja, das Geilste ist, wenn du beim Skype reingehst, Mann, in die Einstellung ist ja schon alles auf Vollgas. Von Skype? Von was redest du jetzt? Kommt, Freunde. Skype, Steam. Was ist dort? Es ist schon alles auf Vollgas, Mikrofon Ja, und eh, so. das ist voll völlig. Schön, Voll dass ihr für so einen Arsch. kurzfristig kommen konntet. Wenn's euch recht ist, komme ich gleich zur Sache. Kommst du jetzt Nicht rein? Ich alle. habe dich eingeladen, gell, im Fall. Auf Jackie Ah, schon? wurde ein Anschlag Also, verübt. warte. Jetzt noch einmal. Es geht ihm gut, aber irgendwer wird für den Jaha, Mangel an guck mal. Respekt ihm und der Familie gegenüber bezahlen. Jackie hat sein Ich nehme wieder diesen Mann mit der geilen Axt, ey. einmaligen Fähigkeiten Der, teilen und die ihm helfen, möchte herauszufinden, gerne Ja, komisches Schott, Zeug. ey. Ich hab Schott. Wie So, jetzt ist Familie gut. muss Kannst jeder starten. erst beweisen, Also. Shop, Shop. also eins nach dem anderen. Schott. Shot, Shot, Shit, Shot. Ein Shit-Shot, ja genau. So. Jetzt habe ich irgendwie... Ey, ich habe irgendwie... Mitternachtsstab. Was ist das? Mitternachtsstab, Mann. Ja, und was macht er? Rumbrüllen. Ich lebe noch. Pech für dich. Was? Warte, wie es Rauch bei einem Gegner zu sehen ist. Also. Ich hab gedacht, nur ein Ziel, das stimmt. Wow! Was ist jetzt? Was geht da? Brauche Sperrfeuer! Komm her, du fettes Stück Scheiße! Aber eigentlich, wenn du ins Licht hineingehst, passiert gar nichts, nicht? Du siehst einfach nichts, aber es Ja, nimmt dir keine Energie weg oder so. Was? Deine lustig dunklen Kräfte gehen einfach kaputt. Aber ich verstehe irgendwie den Sinn von dem Stab nicht. Hey, Wilson, was ist? Hast du Johnny Powell gefunden oder was? Ich arbeite dran, Jimmy! Wegen? Vinny. Ich heiße Vinny. Klar doch, Jimmy! Okay, tja. Also sei vorsichtig da draußen. New York ist ein heißeres Pflaster als Glasgow. Bullshit! Bringst du deiner Oma auch das Stricken bei? Was? Ich komm klar, du Hosenscheißer! Ja. Das tut sie einfach schnell ein bisschen aufrühren. Dich noch schlechter fühlen. Super, hä? Ami. Ja. Irgendwie. Wo ist der Hure? Hinter dir, Mann. Nein, der Generator. Aha. Hey, Fortschritte? Ich werde deinen Freund bald haben. Danke, Kumpel. Du bist der Beste. Und wenn ich wieder da bin, helfe ich dir bei deinem Magengeschwür. Meinem... was? Woher weißt du, dass ich ein Magengeschwür habe? Das Heilmittel ist ganz einfach. Ein mildes Schlangengift, ein paar alte Wurzeln und... Und ich glaube, ich bleibe bei dem Zeug aus der Apotheke, Dr. Schwachkopf. Wo bist du? Da so gegen vorne, richtig. Hm. Ja, also irgendwie... Check ich den huren Typ nicht über. So, also. Kopfschuss. Kopfschuss. Oh. Kopfschuss. Hä? Und nein. Da hat's Moon. Moon. Wo denn? Mooni, Mooni, Mooni. Ich muss schnell. Wo ist jetzt die UMP? Da ist gerade die UMP gelegen. Wo ist jetzt die Herren? Du hast einfach... Ich weiß nicht, zu viel Drogen. Wo bist du, Mann? So. Ja, bist doch ruhig, ey. Aber ja, wenn man das Licht kann machen könnte, so. Hm. Ja, genau. Hast du... Hilfe, ich schwör bei Gott, ich mach's auch wieder gut. Oh, jetzt sterbe ich den Graben. Ich bin jetzt schon gesterbslich. Ja, hör mal auf sterben. Ey. Ja. Also. Los. Wo sind die hier? Ich schau jetzt von hinten. Was, hast du verloren? Ich hab's verliert, ja. Hei, hei, hei. Flatsch. Aber das ist noch gäbig, dass man so die Gegner Kleines Herz kaputt machen und dafür volle Energie. Das ist ja so, ja. Das finde ich äußerst raketisch. Raketisch? Hi. Was bist du? Oh. Kalaschnikow aufgelesen. Kalaschnikow? Kalaschnikow? Ja! Ja, wenn wir halt die Uzi nehmen, oder? Nicht andersrum ist. Duzi! Schau, Duzi! Ah, da ist noch Kalaschnikow. Ja, schön. Schon ein bisschen so. So, also. Geil. Tun wir ihn befreien? Ja. Hallo? Tust du mich irgendwie... Heilige Scheiße, heilige Scheiße! Danke, danke, danke! Ihr habt mir das Leben gerettet! Hey, Sekunde mal. Ihr stinkt nach der Essenz der Finsternis. Und das bedeutet... Scheiße! Jackie Arschgesicht Estacado hat euch geschickt. Er will mich tot sehen. Verfluchte Scheiße! Das sieht auch geil aus. So ein Mongo-Tanz. Hey, danke, dass ihr mir den Arsch gerettet habt. Und hey, macht euch keine Gedanken. Was ich über Jackie gesagt habe, das ist Geschichte. Wir sind die besten Freunde. So ja. Mann, er wird mich nie töten. Er tut keinem Ist er nicht, ich weiß es. Er ist der Beste. Er hat befohlen, dass dich niemand anrührt. Du bist in Sicherheit. Kommen wir zur Sache. Okay. Bitte keine Augenbinde, keine Fesseln, keine schweren Jungs mit Knarren und niedrigem Blutzucker, die mich rund um die Uhr bewachen. Sag ihnen was, oder du kommst wieder auf den Stuhl. Okay, Leute, in der Stadt fließt eine Menge Energie der Finsternis. Die Scheiße ist überall und sie nimmt zu. Ich spür's in jedem Finger, in den Haaren, in meinen Eiern. Schon seit Monaten. Ich weiß, ihr spürt's auch. Naja, vielleicht nicht jeder von euch in den Eiern, aber ihr wisst, was ich meine. Ich habe eine starke Quelle der Essenz der Finsternis untersucht, als die Arschlöcher mich zum Schrottplatz verschleppt haben. Was immer ja, komm. Hat mit der Finsternis zu tun. Ihr müsst das beenden. Du bist einfach ein hoher Muschikopf, ey. Da ein Schillet gegen raus, Mann. Ist dir das auch schon mal aufgefallen? Schillet gegen raus? Zu geil. Ja, zu aber geil. Anders. So, ich brauche ein Pistölchen. Ich muss... Ich hasse... Ich muss... Weißt du so? Ja, ey. Ja, da hat sicher etwas Schönes. Geht klar, Muni. Kleiner. Das wird ein Muni, Muni. Geh und hol sie dir. Muni, Muni, Muni. Verzeihung, aber was ist das für eine Axt, die du da hast? Ich erkenne sie nicht. Besitzt sie irgendeine mystische Macht? Geht dich einen Scheißdreck an, du Hosenscheißer. Flatsch. Wieso redet der mit dir auch, der Typ? Ja, voll. Was ist das irgendwie so? Ein bisschen Gedanken übertragen? Er ist ein bisschen... Er ist... Ja, ich glaube schon. Auf, gang, auf. Was andere Spieler... Ah, da! Ja, ein bisschen an der falschen Tür. So, ich verzaubere dich. Voodoo, voodoo, voodoo. Voodoo, voodoo, voodoo. Ich weiß gar nicht, was ich mit dem eigentlich machen kann. Das ist ein bisschen führig. Ja, kannst du hauen mit dem Stab oder zaubern oder was kannst du machen? Ich kann, wenn die huren Gegner räuchen, kann ich etwas machen, dann fliege ich, schwebe ich schnell ein paar Sekunden und das ist wieder gut. Okay.